du mir nun mal rein und hier aus. Lecker, ne? Ja, mit dem Möbel von der Firma Tim und Pohl. Da könntest du es tot mitmachen. Das ist solide Arbeit. Ne, einfach pur Appelsinkisten zu Hobnogel. Du hast jetzt Kahn in das Holz. Kern im Holz. Ja, weiß ich doch, weiß ich doch. Deshalb habe ich sie da doch auch gekauft. Ja. Hier, das sind die Papieren, Herr Berghahn. Wissen Sie, da müsste mir noch eben unterschrieben. Aha. Und das andere holt sich. Ja, haben Sie einen Schreibestift da? Play habe ich auch, ja. Ja. Schlafzimmer mit Bett komplett, 1050 Mark. Anzahlung 250 Mark. Rest 800 Mark. Zahlbar in monatlichen Raten von 30 Mark. Stimmt, genau. Das andere, das brauche ich wohl nicht erst alles durchlesen. Das ist ja gedruckt und wird wohl stimmen, nicht? Ja. Siehst du? Nee. Denn Herr Tschüsser Berghahn, ne? Nee, Augenblick. Kleine Zigarre sollen Sie sich eben noch anstecken, ne? Oh. Da bin ich auch rundloben, ist ja nichts mehr bin, ne? Da ist nichts mehr drin. Oh, das tut mir aber leid. Ich hätte Ihnen gern eine gegeben. Lassen Sie mal, Herr Berghahn. Ist schon gut so. Nee. So kommen Sie mir hier nicht weg. Gucken Sie mal, was ich hier noch habe. Ja! Da ist sogar noch einer drin. Ja, so ein Lüttenschluck bei dem kalten Wetter ist ganz gut, ne? Ja. Antigrippin. Prost! Prost! Na? Ja, der ist gut, ja. Da müssen wir ein klein bisschen nachhelfen, nicht? Ja, nur ein bisschen Kindern. Ja. Siehst wohl, lang gerade noch, nicht? Ja. Na, der Mann, Prost. Ja. Na, denn tschüss. Locken Sie sich das Gold kommen. Ja, meine ich auch so. Tschüss auch. Ja, tschüss. Hey, die Kiste. Das auch noch. Komm an. Schick nicht so, hier gibt doch nichts mehr. Gibt noch nichts so, was ich noch nicht sehe. Ja, ich mach die Tür eben zu. Lecker. Was Mudding wohl dazu sagt. Oh, da ist sie ja wohl schon. Ach, Sie sind das. Ich dachte, Mudding geht zurück. Die ist schon so lange unterwegs. Ach, mal nix für ungut. Ja, kommen Sie rein, Herr Gerichtsvollzieher. Ja, aber ich wollte nicht stören. Oh, tun Sie auch gar nicht. Oder ist da wieder einer auf uns los? Hm? Sie haben doch wohl nicht... Nein, diesmal komme ich ganz privat. So viel besser, denn kommen Sie mal, dann setzen Sie sich bei mir aufs Sofa, nicht? Danke. Schnaps an frühen Morgen ist nichts für mich. Fein, dass Sie hier mal wieder reingucken. Tja, ich kam jetzt zufällig vorbei. Und da fiel mir ein, dass Sie nun ja wohl in dieser Gegend hier wohnen. Ja. Da dachte ich, will's doch mal nachgucken, wie das Freund Berghahn geht. Ja. Und so wie ich sehe, sind Sie hier ja ganz gut untergekommen. Sind wir auch. Gucken Sie mal hier. Fein, nicht? Tja, sieht nett aus, wirklich. Na, kommen Sie. Das ist doch mehr. Oh, Sie werden sich wundern. Bitte, ist doch hübsch, nicht? Tja, ich muss mich wirklich wundern. Alles neue Möbel? Ja, sind eben erst gebracht worden. Weiß Mudding noch gar nichts von. Na, die werden Augen machen, nicht? Wie Sie das immer klarkriegen? Sie waren noch nach dem letzten Konkurs vollkommen blank, wie ich weiß. Nun kommen Sie schon wieder so schön zurecht. Anzahlung.
Wasser. Haben Sie denn noch Kredit? Ja, auf mein ehrliches Gesicht. Ich will Ihnen wünschen, dass Ihnen das nur besser geht. Aber wenn ich Ihnen einen guten Rat geben darf, fangen Sie nicht wieder ein Geschäft an. Da kommen Sie mit Ihrer Gutmütigkeit doch nicht weit mit. Oh, nee, ich werde mich hüten. Da bin ich oft genug mit reingefallen, nicht? Na, wenn Sie das mal einsehen. Ja, aber jetzt mache ich was anderes. So? Die Pension richte ich hier ein. Nur das ist ein einfacher, schierer Kram. Da kann mir ja nichts verkehrt gehen, nicht? Pension? Aber sehen Sie sich vor, dass ich hier in Ihrer neuen Wohnung nicht auch wieder dienstlich kommen muss. Das würde mir wirklich leid tun. Nee, man, keine Angst, nicht? Ja, aber was muss ich ja um die Hand haben, nicht? Aber wenn ich so ein großer Leutkapitän gewesen wäre, dann hätte ich das nicht nötig gehabt, mich jetzt noch mit Geschäfte zu befassen. Aber so ein kleiner Küstenräder, der setzt so einen ollen Kapitän einfach auf den Strand und dann kann er mal sehen, wie er wieder flott wird. Ist das nicht so? Tja, leider. Aber ich muss nur auch weiter. Was, so schnell? Das war ja mal ein kurzer Besuch. Oh, guck, da kommt uns Mutti. Das ist ja wohl der Gerichtsvollzieher. Geht das Elend hier schon wieder los? Nun verjagen Sie sich mal nicht, Frau Barkan. Ich bin ja mal privat. Und ich will hoffen, dass ich nie wieder dienstlich zu Ihnen kommen brauche. Nee, habe ich einen Schreck gekriegt. So geht unser einem das. Die Leute kriegen das bloß immer mit der Angst, wenn sie mich sehen. Da ist nicht einer, dem ich mit meinem Geschäft mal eine Freude machen kann. Ist nicht leicht, Frau Barkan, glauben Sie mir das. Mudding, der Herr Gerichtsvollzieher ist doch so ein netter Mann. Wie kannst du dich da so verjagen? Ja, ist ja schon gut, aber erst habe ich doch einen Schreck gekriegt. Du wohnen wir erst knapp 8 Tage hier, Papa. Und wenn das nun schon wieder losgeht... Ja, wäre wohl besser gewesen. Ich wäre gar nicht reingekommen. Bloß die Leute, die hier nicht gesehen haben, die denken doch immer gleich was Schlechtes, nicht? Wenn ich das gewusst hätte, wie unangenehm Ihnen das ist, Frau Barkan, wäre ich sicher nicht reingekommen. Tja, man, nix für ungut. Ich muss nur auch weiter. Ich passe auch auf, dass mich keiner hier sieht. Und danke. Wiedersehen. Wiedersehen. Ja, warten Sie, ich komme ein Stück mit links, nicht? Ich will mir noch ein bisschen Tabak holen. Sag mal, aber hast du auch nach dem Topf geguckt, als ich weg war? Ja, Mudding, ist alles in Ordnung. Du, und dann guck dir mal ein bisschen die Wohnung an, nicht? Wer's Augen machen. So, nun kommen Sie mal. Wohnung angucken, dass der immer so dummes Zeug im Kopf hat. Was, hat er wieder die Kartoffeln anbrennen lassen? Das riecht doch, ja, also man muss ja aufpassen hier mit dem Mann. Ja, komm gleich. Ja, was ist denn los? Ich bin ja drin. Na, Frau Barkan, Sie haben wohl geschlafen, was? Ich dachte doch, wäre keiner zu Hause. Was Sie sich wohl denken, Herr Kull, schlafen am helllichten Tag? Nee, ich habe gerade die Kartoffeln abgegossen. Ich konnte nicht so schnell von weg, ne? Aber Sie setzen sich doch hin. Oh, ich will nicht lange bleiben. Auf dem Sofa, bitte. Danke. Ja. Ja, ich komme wegen der Miete. Ach so, ja. Ja, Sie müssen mich vielmals entschuldigen, Herr Kull, wenn Sie die noch nicht gekriegt haben. Aber bei der ganzen Aufregung mit dem Umziehen und so haben wir das ganz vergessen, nicht? Sie wohnen aber auch ein ganzes Ende weg. Wenn Sie hier im Haus wohnen würden, hätten Sie die Miete ja schon lange gehabt. Na, wenn ich die Nummern kriege, ist die Sache schon in Ordnung. Ja, sofort, nicht? Na, haben sich hier schon ein bisschen eingelebt? Ach ja, das geht. Das ist ja eine schöne, ruhige Gegend hier, nicht? Und eine schöne Wohnung, eigentlich viel zu billig. Das sagen Sie nun nicht. Die Miete, die ist hoch genug. Na, wo ist sie denn? Was ich bei meinen anderen Häusern verdiene, das kann ich hier mal zusetzen. Das kann ja nicht angehen. Was wollen Sie nicht glauben? Das ist ja wohl nicht möglich. Was ist denn los? Das Geld. Habe ich selbst ja noch reingelegt. Das ist weg. Was, weg? Hier waren doch wohl keine Einbrecher. Nee, das kommt ja wohl nicht in Frage. Das Geld war hier. Na. Das ist doch ein... Da hat wohl noch nie Geld drin gelegen. Doch. Ich habe das ja selbst da reingelegt. Hören Sie mal zu, Frau Barkan. Sie brauchen mir hier gar keine Komödie vorzuspielen. Komödie vorspielen, Herr Kohl, das habe ich gar nicht nötig. Das Geld war hier. Das ist weg. Wenn Sie die Miete nicht bezahlen können, dann müssen Sie eben wieder ausziehen. Das muss ja da sein, das Geld, Herr Kohl. Vielleicht hat man das da rausgenommen. Können Sie einen Augenblick warten? Er muss ja gleich wiederkommen. Naja, ich habe sowieso noch eine Treppe höher mit Frau Dreier was zu besprechen. Ich kann ja noch mal wieder vorbeikommen. Mein Mann kommt noch gleich wieder und dann kriegen Sie auch Ihr Geld, nicht? Gott, ist mir ja so peinlich, nicht? Naja, ist schon gut. Soll ich mal verlangen? Wiedersehen, Herr Kohl. Kann das angehen? Sollte Papa das Geld wirklich da rausgenommen haben? Was wollte er denn damit? Kann mir gar nicht rein machen. Oh, die Kartoffelsuppe. Das ist bloß nicht noch belöert hier.
Sofa, ja. Das war eine Überraschung, nicht? Ach so, dann bist das also doch gewesen. Und ich dachte schon... Ja, wer soll das wohl sonst gewesen sein? Die Heinzelmännchen haben das doch nicht getan. Oh, was schnackst du da für dummes Zeug? Du, ich hab eine schöne Angst ausgestanden. Der Hauswirt war eben hier. Da ist er wieder. Pass mal auf, du. Ja, Frau Barkan, ist Ihr Mann schon wieder da? Ja, gerade gekommen, Herr Grund. Gehen Sie bitte durch, nicht? Herr Barkan. Ah, Sie da, unser Hauswirt. Nett, dass Sie mal reingucken. Freut mich. So, hier. Na, ich wollte eigentlich die Miete holen. Ja, natürlich. Mudding, den bezahl, Mann. Ich hab dein Geld. Was ist das? Du hast kein Geld. Ich sehe schon, was los ist. Die Wohnung ist zum ersten gekündigt. Gekündigt? Sie sind wohl mal. Wir wohnen doch erst 8 Tage hier. Mieter, die nicht bezahlen können, kann ich nicht gebrauchen. Sie haben ja nicht mal eine Einrichtung für die Wohnung. Keine Einrichtung? Haha, das will ich Ihnen zeigen. Und was ist das hier? Bitte. Das ist ja ganz neu eingerichtet. Das denn? Barkan. Kommt der Mann Nehmen Sie mir dabei? das mal nicht übel, was ich denn gesagt habe. Ich konnte mir das ja auch gar nicht denken, dass es stimmen würde, was die Leute reden, ne? Übel nehmen? Kommt ja gar nicht in Frage. Was können Sie dafür, wenn die Leute so dummes Zeug reden, ne? Ja, ist ja mal gut, dass Sie mir das nicht nachtragen. Und die Miete? Die bringe ich Ihnen heute Nachmittag. Können Sie sich drauf verlassen. Ja, so viel Geld hat man ja nicht immer im Haus, nicht? Ja, meine Tochter Erna wird heute Mittag wohl was mitbringen. Ja. Oh, Moment mal. Ja, die muss jeden Augenblick kommen, wenn Sie so lange warten wollen. Ich habe hier in der Nachbarschaft noch was zu tun. Ich kann ja noch mal wieder reinkommen, wenn Ihnen das recht ist. Ja, kommen Sie so oft Sie wollen. Ich habe nichts dagegen, nicht? Dann bis nachher, Herr Barkan. Ja, Herr Kohl, warten Sie, ich gehe mit bis zur Tür, nicht? Will mir doch mal angucken. Was hat er denn nicht los wieder da? Nee, wie ist das möglich? Na, Mutti, hab ich das nicht fein gemacht? Du freust dich aber, nicht? Freund, du, ich hab das bloß mit der Angst gekriegt. Du, was hast du bloß wieder angestellt? Sind die Möbel nicht proper? Du, wo ist das Geld her? Es geht doch nicht mit rechten Dingen zu. Als wenn man dazu Geld braucht. Also, schenken tut dir das doch auch keiner, nicht? Möbel werden nur auf Abzahlung gekauft. Wo willst du das denn abbezahlen? Du hast schon nichts. Von der Miete, die wir dann für die Stube kriegen. Ja, wir wollen mir doch eine Pension einrichten. Hatten wir doch schon von gesprochen. Nee, also die Möbel, die müssen wieder weg. So einfach wie du dir das vorstellst, geht das nun nicht, aber... Und die Möbel bleiben hier. Habe ich überhaupt schon anbezahlt? Was, ist da also das Geld abgeblieben? Oh Gott, was bist du bloß für ein unklugen Kerl? Worüber denn du von leben? Und wo willst du die Miete von bezahlen? Und du willst auch noch Möbel abbezahlen. Alles von nix und nix. Oh Gott, du bist schon ein Kerl, du. Du gehörst ja unter Kuratell. Dann muss Erna sich eben noch mal Vorschuss geben lassen. Meinst du, dass sie das tut? Das Geld hat sich doch schon geben lassen. Da wollten wir die Miete von bezahlen. Oh Gott, nee, was sitzt man bloß mit so einem Kerl an? Aber Mudding, so schlimm ist das doch gar nicht. Schass muss sehen, du, da kommt wie fein mit durchlockt. Ja, da bin ich gar nicht bange, du. Ich hab schön was erleben, wenn Erna nach Haus kommt. Du. Gott, die arme Diana war auch ein Nix. Was die sich im Kontor sauer verdient, das bringst du einfach so lichtsinnig durch, Papa. Ja, aber Mudding, ich hab das Geld doch nicht verpumpt. Hab ich doch nicht verjubelt. Hab ich doch Möbel für gekauft. Sachwerte sind das. Das Geld ist sicher angelegt, du. Das kommt schon alles in Ordnung, wenn wir mal einen ersten Mieter haben. Und den will ich wohl kriegen, du. Oh, da bin ich gar nicht bange. Oh, ich weiß doch schon, was ich mache. Ja. Bin gleich wieder da, Mudding. Vergiss das mal nicht. Geh, mein Lütten. Tag, Mama. Mama, der, bist wieder da. Hab tüchtig Hunger. Ja, wenn Papa nicht weggelaufen wäre, können wir auch schon essen. Wo wollte der denn so eilig hin? Ich weiß nicht, was der wieder für dummes Zeug im Kopf hat. Ach, steht das warum wieder aufs Klo? Frag mich nicht, frag mich nicht. Ich rate dir gut, mein Dear. Heirat du nie einen Seemann. Warum denn nicht? Du hast doch auch einen Seemann geheiratet. Ja, bin ich auch schön mit angekommen. Ne? Merkst du das nun erst? Nach 25 Jahren? Hast dich doch immer ganz gut mit Papa vertragen. Ja, früher. Das waren ja auch noch Zeiten, keine Geldsorgen. Aber wenn er von der Reise zurückkam, da hat man sich gefreut, als wenn der Bräutigam käme. Seemannsfrau ist eine ewige Braut, wird ja gesagt. Ja, das ist sie auch. Aber nur weil man an Land sein muss, ist ja kein Auskommen mehr mit ihm. Hat er denn wieder was angestellt? Was man wissen will. Ach ja, naja.
nur wieder vertragen? Ich dachte, das wäre lange aus mit euch. Er hat mir doch geschrieben. So, ich glaube, da wird doch nichts von. Er schreibt aber so nett. Er ist Prokurist geworden bei der Firma. Kriegt eine eigene Filiale für Leiten. Da wird er erst recht nichts von. Das hat doch nichts in die Suppe zu krümeln. Kriegst du deine armen Eltern noch mit ernähren. Mama, sowas musst du nicht sagen. Ach, der hat so einen unklugen Vater, der uns immer wieder reinreißt. Da kriegst du nie einen Mann. Mama, was ist denn mit Papa? Ist das denn so schlimm? Guck doch mal rein. In die Stube? Ja. Was ist da denn los? Nee, doch. Na, Frau Barkhahn, da ist mir ja eben schön was zu Ohren gekommen. Der Gerichtsvollzieher war schon bei Ihnen. Nein. Da haben Sie mir noch wohl was vorgeführt. Ne? Das ist anders. Ja, ja. Wohl. Die Möbel sind wohl auch noch nicht bezahlt. Was? Sofort möchte ich meine Miete haben. Nein, Mama. Krull ist mein Name. Meine Tochter Erna. Herr Kroll ist unser Hauswirt. Sehr angenehm, Herr Krull. Ganz meinerseits, gnädiges Fräulein. Das gnädige Fräulein können Sie sich ruhig verkneifen. Ach, wenn ich so eine hübsche junge Dame sehe, da wird mir immer sofort ganz anders ums Herz. Das lassen Sie mal Ihre Frau nicht hören. Habe ich ja nicht. Bin Junggeselle. Noch zu haben. Na, so ein reicher Hausbesitzer, der kriegt doch leicht eine Frau. Ja, mal nicht die richtige, das ist es eben, ne? Alle sind sie ja nicht so hübsch wie Sie. Bitte. Ach so. Sonst wäre ich schon längst mal hängen geblieben. Nun hören Sie aber auf, Süßholz zu raspeln. Wenn Sie mir sowas vorschnacken, laufe ich auch rot an. Dann sind Sie noch hübscher. Sind Sie eigentlich bloß gekommen, um mir das zu sagen? Sie kommen doch sicher wegen der Miete. Och, die Miete. Das hat doch Zeit bis morgen. Das kann Ihr Vater mir mal so reinbringen, das Geld. Das hat überhaupt keine Eile. Ja, wollen Sie denn nicht einen Augenblick Platz nehmen? Ja, ach nee, Sie wollen ja gerade essen, da will ich nicht stören, aber wenn ich vielleicht noch mal wiederkommen darf. Das ist ja Ihr gutes Recht. Sie sind ja der Hauswirt. Ja, ich meine das eigentlich anders. Meinetwegen gern. Ja, schön. Es war mir ein Vergnügen, Sie kennenzulernen. Ja, bitte. Ist er weg? Ja, Ich wollte doch die Miete haben. War schon dreimal darum hier. er sagt, das hat überhaupt keine Eile. Das hat er keine Eile. Also die Banknoten sind doch alle verdreht. Einer mit den anderen, was? Ich glaube, ich habe eine Eroberung gemacht. Meinst du? Du, das wäre noch lange nicht das Schlechteste. Oh, was? Der fängt bei allen jungen Mädchen gleich Feuer. Ja, ja. So einem alten Junggesellen ist nicht zu trauen. Aber nun sag mir, was ist das da mit den Möbeln? Wo kommen die her? Ja, fein, nicht? Direkt nobel. Was sagst du dazu, mein Herr? Ja, schön sind sie. Aber wie kommen wir dazu? Die habe ich gekauft. Was kosten sie denn? Oh, ganz wenig. Sind sogar schon bezahlt. Ja, ja, Erna. Dein Geld hat er genommen. Wir leben diesen Monat von Luft. Weißt du? Jetzt können wir hier eine Pension einrichten. Ach, Papa, du hast wieder mal leichtsinnig gehandelt. Wenn wir nun keinen Mieter kriegen, was dann? Ach, denk da doch mal über Nacht. Nichts zu leben, keine Miete bezahlt und die Möbel nicht bezahlt. Das geht doch nicht. Och, dann musst du ja eben noch mal Vorschuss geben lassen. Nee, da kann ich meinen Chef noch mal bitten. Die Möbel müssen wieder weg. Und die Möbel bleiben hier. Das sind meine eigenen Geschäftsangelegenheiten. Da lasse ich mir von euch nicht dazwischen quaken. Seine Geschäftsangelegenheiten, nicht? Die Erna von ihrem Gehalt bezahlen muss. Du sollst dich mal lieber hinter den Ofen setzen und nichts tun. Das wäre besser. Doch wenn ich nichts mehr tun darf, dann kann ich mich mal aufhängen. Naja, du versündigt dich man noch. Ja, am ersten besten Fensterkreuz hänge ich mich auf, wenn ich mich nicht mehr rühren darf. Guck mal, schämst du dich gar nicht, sowas zu sagen. Oh, Papa, nun red doch kein dummes Zeug. Wir müssen die Sache mal in Ruhe überlegen. Ja, wir müssen nun sehen, wie wir die Sache wieder in Ordnung kriegen. Nur ganz einfach. Wir vermieten die Stube, dann ist alles wieder in Ordnung. Wenn das so einfach wäre, ne? Oh, da habe ich gar keine Angst drum. Ich habe schon eine Annonce aufgegeben. Da hast du eine Annonce aufgegeben. Wann denn? Gerade eben. Oh, ganz was Feines. Das reimt sich sogar. Na, wenn das nicht hilft. Hört mal zu. Schönes Logis, gutes Essen, Familienanschluss nicht zu vergessen. So wie es Junggesellen lieben, bei Barkhahn, Bäckerstraße 7. Nein, nicht? So ein Blödsinn. Familienanschluss? Ja. Das müssen wir gleich wieder abbestellen. Wo willst du hin? Telefonieren, dass der Quatsch nicht in die Zeitung kommt. Ja, ist die deren doll? Die kann doch nicht machen, was sie will.
Nee, du aber auch nicht, ne? Er hat ganz recht, wenn sie den Tünkram abbestellen will. Was, mein schöner rein Tünkram? Das ist zeitgemäße Reklame, ist das? Das versteht ihr mal nicht. Oh, was Nahenkram ist das? Nix als Kreinschied im Kopf. Kreinschied. Lass mir doch von den Frauensleuten keine Vorschriften machen. Meinetwegen bestellt die Annonce wieder ab. Ich hab noch mehr im Petto. Was schreiben wir da nur auf? Schöner Reim muss das sein. Ein bisschen kürzer als in der Zeitung. Ah, ich weiß schon. Hier. Volle Pension, schönes Logis, Familienanschluss wie noch nie, Barkam, zweite Etage, Lie. Links. Ja, das geht. Na, ach nee, das steht ja viel zu hoch, das kann ja keiner lesen. Warte mal, das machen wir anders. So. So. Und nun mit dem Paarsteg fest und dann 4 Dohl. Das muss ich mir mal von unten angucken. Papa, essen! Papa! Sich nicht, aber den Familienanschluss. Abend. Hier, lass das Plakat doch sehen. Aber nicht so eins. Die Leute lachen doch schon darüber. So. Diesmal hat Papa doch gar nicht gedichtet. Ja, aber der Familienanschluss muss da runter. Oh, das ist doch nicht so schlimm mit Familienanschluss. Ich finde doch nichts bei. Findest doch nichts bei. Weißt du, was der dösige Provisor von der Apotheke nebenan eben zu mir gesagt hat? Na, was wohl? Ob er nicht auch mal bei mir Familienanschluss kriegen kann, wenn es auch mal für eine Nacht wäre. Gibt's doch Zwienägel. Ja. Und das hast du dir gefallen lassen. Oh, der ist mir doch viel zu wenig. Das ist wohl. Was kümmert uns das, was so ein Schnösel sagt, ne? Stell das Plakat mal wieder auf. Nee, das geht nicht. Der Familienanschluss muss doch weg. Eigentlich soll man da überlachen. Also was müssen wir doch tun? Du wolltest doch selbst, dass wir die Möbel behalten. Ja, weil das nicht anders ging. Ja, dann müssen wir doch sehen, dass wir die Stube vermieten. Aber ohne den Familienanschluss. Du bist aber doch gerade Papa stolz. Wo ist er denn nun hin? Nach dem Bahnhof. Wollt mal sehen, ob er da nicht ein Logiegas für uns kapern könnte. Das auch noch. Was er sich da wohl für einen Rumtreiber aufgabelt. Ich weiß gar nicht, wie das noch alles werden soll. Mama, muss doch nicht weinen. Zeit kommt Rat. Ja, kommt Zeit, kommt Rat. Das sagt dein Vater auch immer. Und mich lässt er mit den Sorgen hier sitzen. Erst will ich Mama was fürs Abendbrot besorgen. Was haben wir nötig, Mama? Alles haben wir nötig. Zucker und Butter und Aufschnitt. Nicht mal Brot haben wir mehr. Geht in Ordnung, Mama.
gleich wieder da. Wenn wir dich nicht hätten, nicht? Siehst du, da sind wir. Ach, Vater. Ich komme gleich wieder. War eben meine Tochter. Ach so. Ja. Ja, nun gucken Sie sich hier mal erstmal ein bisschen um, nicht? Ist das nicht fein gemütlich hier bei uns? Alles proper und sauber. Hier kann man das wohl aushalten, nicht? Ja, gefällt mir schon. Fast so wie bei uns zu Hause. Sehen Sie wohl, wie bei Muttern zu Hause. So sollen Sie das hier auch haben. So richtig mit Familienanschluss, wie ich Ihnen gesagt habe, nicht? Ja, und mein Mudding, die wird Ihnen das hier schon so kommodisch machen, dass Sie nachher gar nicht wieder weg wollen. Ja, wo ist denn mein Zimmer, dass ich meine Sachen da mal abstellen kann? Ach ja, richtig. Hier ist Ihr Salon. Alles proper und sauber, wie ich Ihnen gesagt habe. Danke. Ne? Mudding! Mudding! Du, ich habe einen Lucigas mitgebracht. Ist ein fixen Junggast, den ich da angemustert habe. So, Ja. Seekan. Ach so, ja, guck hier mal. Hier ist auch uns Mudding. Na? Ja, guck, Mudding, das ist er. Na, was sagst Guten Abend, Herr. Seekamp, Klaus Seekamp. Ich will hoffen, dass es Ihnen bei uns gefällt, Herr Seekamp. Ach, da ist mir gar nicht bange um, Frau Backhahn. du? Sicher wird Ihnen das hier gefallen. Habe ich Ihnen doch schon gesagt. Mit Familienanschluss. Wie bei Muttern soll er das hier haben. Das muss Ihnen ja gefallen, ne? Hier. Hier, kommen Sie, setzen Sie sich hin. Hier, aufs Sofa. Ne? So. Ja. Ja, also, an mir soll es nicht fehlen, Herr Seekamp. Ich will Ihnen das so gemütlich machen, wie ich man kann. Ja, nun schnackt man nicht so viel, Mudding. Krieg was auf den Tisch. Unser Gast ist sicher hungrig, nicht? Setzen wir ordentlich was vor, nicht? Wurst und Käse und Schinken und hau ein paar Eier in die Pfanne. Ja. Und kocht Tee. Und vergiss den Rum nicht. Tüchtig Rum ist sogar die Hauptsache. Nicht? Mögen Sie doch Tee mit Rum, Herr Seekamp? Wer soll das wohl nicht mögen? Ja, sag ich doch. So ein fixer Seemann, der braucht auch tüchtig Rum. Am besten ohne Tee und ohne Wasser, nicht? Ich sage immer, Wasser darf, Zucker kann, Rum muss sein, nicht? Ja, Mutti, du stehst du da immer noch rum. Du kriegst was auf den Tisch. Erstmal Rum ist die Hauptsache. Ja, wir haben nämlich gar keinen Rum im Haus. Was? Nicht mal Rum im Haus? Ja, was ist denn das wieder für eine Schlamperei? Der muss sich ja gleich welchen holen. Gib mal eben 15 Mark. Den Weg können Sie sich sparen, Herr Backhahn. Ich habe in meinem Koffer noch eine schöne Flasche Rum. Echten Jamaika. Da helfe ich Ihnen gern mit aus. Nee, das kann ich nicht annehmen. Sie sind hier bei uns in voller Pension. Da sollen Sie doch Ihren eigenen Kram nicht verzehren. Das ist doch nicht so schlimm. Das bisschen Rum. Nee, kommt nicht in die Tüte. Das geht gegen meine Ehre. So, Mudding, nun gib mal das Geld. Ich laufe eben rüber zum Krämer. Ja, weißt du, wir haben noch nicht ganz Was, viel kein Geld? Ja, hat Erna ja ganz vergessen mitzubringen. Von der Bank. Von welcher Bank? Von der Bank. Ach ja, richtig. Von der Bundesbank. Nicht? Ja. Dass ich das auch vergessen konnte. Nicht? Na, hat die Vertreter der das wieder fast verbummelt. Tja, was machen wir denn nun? Nehmen Sie meinen Rum doch. Ich gebe ihn gern. Nee, das geht nicht. Aber vielleicht können Sie mir mit 15 Mark aushelfen. Können wir ja verrechnen auf die Miete, ne? Ja, wenn Sie dann meinen Rum durchaus nicht haben wollen, bitte. Augenblick. Ja, hier. Bitteschön. Aber wie kannst du bloß? Du, was denn? Da ist doch nichts bei. Nicht wahr, Herr Seekamp? Nee, da brauchen Sie nicht so weit zu denken, Frau Backhahn. Ich bin gleich wieder da. Ich setze ein Segel mehr, nicht? Ja, hier meine Mütze. Ja, was ist das denn, Mutti? Warum habt ihr das da weggenommen? Ja, wir brauchen doch nur kein Plakat mehr. Wir haben ja nur vermietet, nicht? Ja. So, Mama, hier ist alles. Ach, Erna, guck mal, unser neuer Lucigas habe ich mitgebracht. Na, was sagst? Na, Herr Seekamp. Was? Ihr kennt euch. Ja, Herr Seekamp lässt sich bei unserer Firma ein neues Schiff bauen. Wir haben geschäftlich schon oft miteinander zu tun gehabt. Ja, Fräulein Erna hat mir immer so freundlich geholfen, dass wir eigentlich schon ganz gute Freunde geworden sind. Ja, aber dass wir uns ausgerechnet hier wiedersehen, das ist ja wirklich... Schön. Meinen Sie doch auch. Ja, hätte ich das wohl besser treffen können? Ja, habe ich das nicht gleich gesagt? Sie finden hier Familienanschluss. Na ja, nun geh mal los und hol ein, Papa, nicht? Und vergiss den Aufschnitt nicht. Jo, hätte ich doch beinahe vergessen, nicht? Bis gleich. Ja. Tja, Fräulein Erna, ich freue mich aufrichtig, dass der Zufall mich gerade hierher geführt hat. Ja, bitte nehmen Sie doch Platz. Ja, danke schön. Ja, das kann man wohl einen Zufall nennen, dass mein Vater gerade Sie mitgebracht hat. Ja, wollen Sie hier länger wohnen? Sie sind doch sonst immer mit der Bahn hin und her gefahren. Ja, nun, wo der Motor in mein Schiff eingebaut wird, ist das besser, wenn ich ganz hier bin. Dann kann ich jeden Tag ein bisschen nach dem Rechten sehen. Ne?
Ich denke, in 4 Wochen sind Sie da auf der Werft wohl fertig. Länger dauert es auf keinen Fall. Ja, und so lange bleibe ich nun bei Ihnen, Frau Erna. 4 Wochen? Hm. Ja, ich habe ja bis jetzt nur Ihren Vornamen gekannt. Sie nehmen mir das doch nicht übel, wenn ich einfach so schlankweg zu Ihnen, Fräulein Erna, zu Ihnen sage, wie? Nein, ganz und gar nicht. Das sagen auf der Werft ja auch alle zu mir. Ja, sage ich auch viel lieber. Das klingt viel mehr nach... Nach Familienanschluss. Ja, genau. Da hat mein Vater sich mal schön was geleistet. Ja, aber nun muss ich meiner Mutter in der Küche helfen. Sie helfen sich hier wohl einen Augenblick alleine. Ja, ich muss ja noch meinen Koffer auspacken. Das kann ich jetzt ja eben machen. Dann wird mir die Zeit auch nicht so lang. Ja? Was für ein Glück, dass ich Sie zu Hause antreffe, Fräulein Barker. Na, so groß ist das Glück doch wohl nicht. Doch, ich freue mich aufrichtig, Sie wiederzusehen. Sie kommen doch wohl wegen der Miete. Naja, eigentlich wohl auch. Ihr Vater wollte Sie mir herumbringen, aber er ist nicht da gewesen. Da ist wohl was dazwischen gekommen, ne? Ja, und wenn Sie sie nun noch nicht mitkriegen? Das macht doch nichts. Ich guck gern mal wieder rein, dann habe ich doch einen Grund, mal wiederzukommen, nicht? Bitte. So, schöne Blumen haben Sie da. Wollen Sie nicht haben? Und die waren doch wohl für jemand anders bestimmt. Nein, die hatte ich Ihnen zugedacht. Mir? Mhm. Habe ich extra für Sie mitgebracht. Wollen Sie nicht haben? Gern. Dankeschön. Die will ich mal gleich ins Wasser stellen. Ja. Sie sehen die Blumen doch gleich ganz anders aus, wo Sie sie so schön zurechtgestellt haben. Sie Schmeichler, Sie. Ja, ich muss wohl wieder gehen. Ich komme auch immer zu den Mahlzeiten. Zu anderen Zeiten bin ich ja nicht im Haus. Genau das habe ich mir auch gedacht. Fräulein Barker. Dann darf ich noch mal wieder reinkommen? Das müssen Sie ja. Sie haben Ihre Miete ja immer noch nicht gekriegt. Halten Sie doch auch von der Miete, die kriege ich wohl noch. Tja, es tut mir ja leid, dass Sie nun wieder vergebens gekommen sind. Ja, ich bin noch nicht vergebens gekommen. Ich meine, ich habe sowieso noch was zu tun bei Peks in der 3. Etage. Da funktioniert die Wasserspülung nicht. Muss ich mal nachgucken. Dann bin ich ja beruhigt. Ja, dann noch einen schönen Abend, Fräulein Barker. Schönen Abend, Herr Kroll. Ja. Bitte. War das schon wieder der Krull? Ja. Wird höchste Zeit, dass wir ihm die Miete bezahlen. Sonst kommt er jeden Tag. Also man ist so das wären, dass wir sie bezahlen könnten, ne? Wo kommen die Blumen denn her? Von unserem Hauswirt. Ach nee. Wie kommt er da denn zu? Er sucht ja auch Familienanschluss, glaube ich. Also, das sollst du doch mal überlegen. Der will mit anderes ein Schneider. Mama. Ich sage ja schon nichts mehr. Du musst ja selber wissen, was du tust, ne? Aber, dass du deine besten Jahre mit diesem Alfred verplempert, ich weiß nicht, mein Bären, da wird ja doch nichts von. Er kommt heute Abend. Der kommt heute Abend. Das sagst du nur erst. Dann wird er mal genug auf dem Tisch haben, du. Ich habe doch ein bisschen mitgebracht. Und Papa bringt doch auch noch was mit. Dann werden wir wohl genug haben. Papa, was der Wuppi mitbringt, der denkt doch bloß an seinen Rum. Ja? So, nun habe ich alles zusammen. So, hier ist auch der Rum. Guck mal, Pudding, ist extra guter Du. Kostet auch 10,50 Mark die Flasche. 10,50 Mark gibst du für den Unrum aus, Papa. Du sollst doch Aufschnitt mitbringen. Hab ich auch. Ein Viertel von Schinken, gleich in Scheiben geschnitten. Ach so. 3 Scheiben Schinken, das ist der ganze Aufschnitt. Oh Gott, bist du bloß so ein unklugen Kerl, Papa. Für mehr Geld hatte ich doch nicht, Mudding. Du musst dir denn nur 10,50 Mark für Rum ausgeben. Der Aufschnitt war doch die Hauptsache. Nee, der Rum war die Hauptsache. Überhaupt, was wollen wir mit all dem Aufschnitt? Aber da lachst du noch über, wenn dein Vater nichts macht als dummes Zeug. Ja, da muss man doch überlachen. 3 Scheiben Schinken und das ganze Haus voller Gäste. Was wollen Sie überhaupt mit all dem Aufschnitt? Da lacht die dumme Seher noch über. Aber das hat sie bloß von dir. Jawohl. Ich mach mir Sorgen und du schmeißt das Geld mal einfach so zum Fenster raus. Wir holen rum. Aber Mudding, das Geld ist doch nicht rausgeworfen. Wir wissen doch nicht, ob wir die Miete bezahlen können, Papa. Bist du nun schon gleich wieder mit Pleite anfangen? Den Hauswert lässt man warten bis zum 30. Das will er aber nicht. Er war eben schon wieder hier. Ja, sag mal, kann er die Miete denn überhaupt schon verlangen?
Miete muss im Voraus bezahlt werden, so steht das im Kontrakt. Was? Und so einen Kontrakt haben wir unterschrieben? Du, damit hat er uns überdübelt. Dann wird er sonst wohl die Wohnung gekriegt. Nee, du, da ist nichts an zu ändern. Wir haben unterschrieben und wenn wir nicht bezahlen, schmeißt er uns raus. So? Tja. Tja, wenn wir die Miete im Voraus bezahlen müssen, dann muss unser Mieter das auch. Gib mal Papier her. Ich will mal gleich eine Rechnung aufschreiben für unseren Logiemann. Du bist schon mal. Du kannst doch nicht gleich in der ersten halben Stunde unserem Gast mit einer Rechnung kommen. Warum denn nicht? Das ist doch nicht mehr als in Ordnung, wenn er erstmal die Miete bezahlt. Wir kennen ihn doch gar nicht. Nee. Los, her mit Papier. Also, nee, was ist aber das wäre aber doch zu genierlich. Geniert unser Hauswirt sich auch, wenn er die Miete im Voraus von uns verlangt? Du, wie viel müssen wir bezahlen nach dem Kontrakt? 250 Mark. Aber wart er doch bis morgen mit. Ja, will der Hauswirt dann auch warten? Nee, das schon nicht. Na, der Mann zu. 4 Wochen will er bleiben, hat er gesagt. Dann wollen wir die Rechnung mal aufschreiben, ne? Logis mit voller Pension für 4 Wochen. Du, sag mal, Mudding, wie viel wollen wir wohl nehmen? Na, 200 Mark ist genug, glaube ich. Nee, das ist zu wenig. Dann können wir ja noch nicht mal die Miete bezahlen. Und dann mit Familienanschluss. Nee, das muss mehr sein. Mit Familienanschluss schreibe ich hier mit hin. 252 Mark. So, guck, Mudding, da haben wir noch 2 Mark über. Tja, Papa, du hast ja schon 15 Mark Vorschuss gekriegt. Ach so, stimmt ja. Tja, da muss doch noch was zu. Aber was? Warte mal. Ach, ich weiß schon. 28 Mal Schuhe putzen. 30 Pfennig. Mark? 8 Mark 40. Wir haben doch noch gar nicht die Schuhe geputzt, da kannst du nichts verrechnen, Papa. Und überhaupt, da will ich gar kein Geld für haben. So gehst du mit meinem Geld um. Nichts für haben. Und wer bezahlt die teure Schuhcreme? 3 Groschen für Schuhputzen ist eigentlich noch viel zu billig. Das bleibt das so stehen. Aber ganz kommen wir immer noch nicht zurecht, da muss noch was zu. Du, der muss sich doch auch mal den Anzug bügeln lassen, ne? Das machst du. Kostet jedes Mal 2,50 Mark. Also 2 Mal Anzug bügeln. 2,50 macht 5 Mark. Also, du wird mir das aber zu doll. Du kannst doch nicht für Anzug bügeln berechnen, wenn er sich den Anzug gar nicht bügeln lassen will. Das reißt du wieder aus. Das bleibt da so stehen und du bügelst den Anzug. Mach zusammen. 265 Mark und 40. Ab. Erhalte nach Vorschuss. 15 Mark. Bleiben zu zahlen. 250 Mark und 40. So. Und die Rechnung legen wir nun neben seine Kasse und dann wird er schon bezahlen. Und wir können heute Abend die Miete noch zu unserem Hauswert hinbringen, nicht? Man muss schon Dummbüdel sein, wenn er dir das gleich bezahlt. Das ist ein anständiger Mensch, der wird schon bezahlen. Aber wir sind unanständig, wenn wir ihm das Geld so aus der Tasche ziehen. Das soll er vielleicht bezahlen, was er nicht kriegt. Na, also. Nee, das ist so in Ordnung. Und die Rechnung bleibt da liegen. So, jetzt habe ich meine Sachen jetzt mal so ein bisschen aufgeräumt. Und da habe ich in meinem Koffer noch eine extra gute Kiste Zigarren gefunden. Wie ist das, Herr Barker? Wollen Sie mal eine probieren? Ja, danke. Eine gute Zigarre rauche ich gern. Ja. Lecker. Havanna. So, Herr Seekamp, du trinkst aber erstmal einen schönen Tasse Tee mit uns, nicht? Erna will die wohl fertig haben. Ja, setzen Sie sich mal schon hin, nicht? Kommen Sie durch. Ja, danke, das geht. Der Tee wird wohl gleich kommen, nicht? Die Zigarre ist wirklich gut. Aber es ist ja eigentlich nicht recht, wenn ich Ihre Zigarren aufrauche, nicht? Aber ich revanchiere mich mal, nicht? Ja, die eine Zigarre ist doch nicht der Rede wert. Ich meine, wir können... Ach, nehmen Sie das mal nicht für ungut. Ich habe Ihnen da die Rechnung für die Miete hingelegt, nicht? Na, ich habe gedacht, dann ist das gleich ein schierer Kram, nicht? Ja, wir müssen die Miete auch im Voraus bezahlen. Und da habe ich gedacht, das ist nicht mehr als in Ordnung. Naja, ist mir recht, dann brauche ich das Geld auch nicht so lange mit mir rumzuschleppen. Kann ja auch sein, dass man mal alles los wird. Ja, mit Lütschenbeeren und so, nicht? Ja, das nun gerade nicht. Na, Sie haben aber auch an alles gedacht. Ja, habe ich Ihnen doch gesagt. Sie kriegen hier Ihre Aufpassung wie bei Muttern.
Seekamp, mir war das eigentlich gar nicht recht, dass mein Mann das da alles mit aufgeschrieben hat. Hätte doch Zeit gehabt. Ja, ich hab gedacht, so ein fixer Kapitän mit einem eigenen Schiff, da muss er ein bisschen proper aussehen, nicht? Und da ist es doch klar, dass der Anzug mal so ein bisschen kaltfadert werden muss. Und Frau Smudding, die kann das. Die macht das besser als ein Schneider. Und halt so billig. Ja, ich meine, 2,50 Mark für Anzug bügeln ist doch nicht zu teuer, ne? Nee, gar nicht, gar nicht. Ja, 250 Mark und 40 Pfennig kriegen Sie dann. Na, solche Eile hat das ja nun auch wieder nicht. Ich habe nur gedacht, Sie müssen doch wissen, woran Sie sind. Ja, wer gleich bezahlt, der vergisst das nicht. Ne? Ja. So stimmt das ja wohl. Ne? Ja. Oh, das ist ja wohl schon ärmer, ihr. Stimmt genau. Ist nichts mehr über. Ja, nun wäre uns beiden ja erstmal geholfen, nicht? Aber nun lassen Sie Ihren Tee nicht kalt werden, Herr Seekamp. Ja, Aber er ist schon wieder da. wer? Der Gerichtsvollzieher. Mann. Der Gerichtsvollzieher. Schnell weg mit dem Geld. Nee. Oh, Sie sagen nichts, Herr Seekamp. Wie das zusammenhängt, erzähle ich Ihnen nachher, nicht? Bitte durch, Herr Gerichtsvollzieher. Ach, guck mal an. Das ist aber nett, dass Sie mal reingucken. Das sagen Sie man nicht. Och, ich freue mich immer. Wenn ich vorbeigehe, meinen Sie wohl. Aber nein. Wo Sie immer so freundlich und zuvorkommend sind. Ja, und dass Sie nun so einen unangenehmen Beruf haben, das ist doch schlechter für Sie als für uns, nicht? Na, wenn alle Leute so denken würden, wäre mein Geschäft bestimmt halb so schwer. Ja, dafür können Sie doch nichts, ne? Nun kommen Sie, setzen Sie sich hin. Ach, hier ist eine kleine Zigarre. Danke. Guten Abend. Guten Abend. Sie haben Besuch? Ja, das ist unser neuer Logiegast, Herr Seekamp. Kapitän mit eigenem Schiff. Angenehm. Na, dann kommt Ihr Geschäft ja schön in Gange. Wollen wir hoffen, dass es nun besser geht als die anderen. Ja, das sagen Sie, Mann. Aber nun setzen Sie sich doch endlich hin. Kommen Sie, stecken sich eine Zigarre an. So. Danke. Werden Sie ja nicht als Bestechung auffassen, nicht? Ja, hier war ein Aschenbecher, bitte. Ach, eine kleine Tasse Tee mögen Sie wohl auch, ne? Ach, tut nicht nötig. Ach so, Sie haben schon zu Hause getrunken. Naja, wenn Sie denn nicht wollen, ne? Zigarre ist gut. Havanna. Und dann gleich eine ganze Kiste voll. Tja, Herr Barker, dann komme ich heute ja wohl nicht vergeben. Wie? Sind Sie etwa dienstlich hier? Leider. Gestern haben wir noch drüber gesprochen und nun ist es schon soweit. Ja, wer will denn jetzt schon wieder auf uns los? Das ist wieder Meier und Co. Sie wissen ja von damals, als Sie noch Ihren Grünkramladen hatten. Aber ist Ihnen das auch recht, wenn ich Ihnen das alles so erzähle, wo Ihr Logiegast dabei ist? Ja, Herr Seekamp kann das gerne hören. Ja, das stört mich gar nicht, ne? Er gehört ja jetzt sozusagen zur Familie, ne? Ja, ich gehe auch gern so lange in mein Zimmer, bis Sie hier Ihre Geschäfte erledigt haben. Aber nee, Herr Seekamp, bleiben Sie ruhig sitzen. Können Sie gern mit anhören, was wir beiden hier zu verhackstücken haben. Ja, ich habe damals so einen kleinen grünen Kramladen gehabt. Und der ist pleite gegangen. Ja, und dann hatte ich mal so einen Lütten Köhmladen da unten am Hafen. Der ist auch pleite gegangen. So, und dann sind Sie mit der Pension angefangen. Nee, gleich noch nicht. Erst hatte ich noch so einen Lütten Fischhandel. Ist leider auch über Kopf gegangen. Tja, Herr Barkan hat eben an Land kein Glück. Auf See sind Sie besser klargekommen, nicht, Herr Barkan? Oh, das kann ich Ihnen sagen. Da ging mir nichts übersteuern, ne? Ja, aber wo Sie mich einmal auf den Strand gesetzt haben, ne? Jetzt sitzen Sie jetzt so richtig auf dem Trockenen, ne? Ja, sehen Sie, Herr Seekamp, nun sind da immer noch die alten Gläubiger. Die lassen nicht locker. Die verlangen, dass ich ab und zu hierher komme, um zu sehen, ob Herr Barkan nicht ein bisschen zu Geld gekommen ist. Ja, hätte ja sein können, ich hätte das große Los gewonnen. Ne? Ich würde Ihnen das gern gönnen. Ach, will ich gar nicht haben. Gut, das wäre ja noch schöner. Dann kämen die Halunken ja doch noch zu ihrem Geld. Und das gönne ich denen nicht. Herr Barkan, das dürfen Sie nur aber nicht sagen. Aber wie ist es? Können Sie mir heute was mitgeben für Meier und Co.? Nee, die Hunde kriegen nichts von mir. Herr Barkan, danach geht's doch nun nicht. Sie wissen ja, wenn Sie nicht freiwillig bezahlen, muss ich pfänden. Da ist nun mal nichts an zu ändern. Ja, was wollen Sie hier denn pfänden? Ich hab doch gar nichts. Die Möbel gehören mir doch gar nicht zu. Bei den neuen Möbeln, da hat die Firma ihr Eigentum vorbehalten und die alten Möbel haben wir doch unserer Tochter Erna überschrieben, weil sie uns immer mit Geld ausgeholfen hat. Weiß ich. Aber vielleicht haben Sie ein bisschen Bargeld im Haus.
Meier und Co. verlangen Taschenpfändung. Taschenpfändung? Was ist das denn? Was Sie im Portemonnaie haben, müssen Sie mir geben. Alles will ich gar nicht haben, ein bisschen lasse ich Ihnen von selbst. So ist das. Oh, Junge, die gehen aber scharf ran, weißt? Haben Sie schon mal sowas gehört, Herr Seekamp? Taschenpfändung? Nee, von solchen Sachen kenne ich nicht. Herr Barker, wir sind doch immer gut miteinander ausgekommen. Nun geben Sie mir, was Sie im Portemonnaie haben, und ich bin zufrieden. Ja, aber gern. Ja, das sollen Sie gern haben, was ich im Portemonnaie habe. Ja, bitte, das ist alles. Was? Ganze 15 Pfennig? Leider, mehr habe ich nicht. Mir dann doch ein bisschen zu wenig, das behalten Sie, Mann. Sie hätten sich was sparen können, nicht? Sie haben leider nichts. Tja, das scheint wohl so. Aber herkommen musste ich darum doch. Ich bin extra jetzt gegen Abend gekommen, weil ich weiß, wie unangenehm Ihnen das ist, wenn die Leute mich hier sehen. Das ist aber nett von Ihnen, dass Sie daran gedacht haben. Und wenn wir das Geld hätten, würden wir Ihnen die vielen Wege auch gar nicht machen. Ja, aber wie ist es denn? Wollen Sie nicht eine Tasse Tee mit uns trinken? Na sehen, Sie haben ja auch gar keinen mehr. Lass den Teepot stehen! Der Gerichtsvollzieher hat schon abgelehnt. Das Bestechung, weiß wohl. Na, so schlimm ist das nun gerade nicht. Aber Herr Seekamp, der trinkt noch eine Tasse, nicht? Nee! Der alte Plöer ist noch viel zu dünn, der muss noch ziehen. Nicht wahr, Herr Seekamp? Wenn Sie das meinen. Das ist zu dünn, das kann ja doch gar nicht angehen. Lass mal sehen. Lass den Teepot stehen, hab ich gesagt. Davon verstehst du nichts. Was ist denn los? Du riechst dich hier ja auf. Herrje, was ist denn schon hier los? Guten Abend, Freund Barkan. Guten Abend. Tja, ich muss hier ja nun zum Ende kommen. Einen kleinen Kummer muss ich Ihnen nun doch noch machen, Herr Barkan. Die Miete darf Herr Seekamp Ihnen nicht ausbezahlen. Die ist gepfändet. Da kommen Sie leider zu spät. Die Miete ist schon bezahlt. Ist schon bezahlt. Ja, wie lange sind Sie denn schon hier? Tja, eine lütte halbe Stunde. Lütte halbe Stunde und denn schon die Miete bezahlt, Herr Barkan. Hier, die Miete habe ich schon weg. Ja, aber dann müssen Sie doch Geld haben. Dann haben Sie mir eben was vorgeflunkert. Herr Barkan, das hätte ich nicht von Ihnen gedacht. Nee, ich habe nicht geflunkert. Das Geld bin ich schon wieder los. Was, so schnell? Wir haben das bekommen. Unser Hauswirt, der will von uns die Miete im Voraus haben. Und da habe ich ihm das Geld gleich hingebracht. Herr Seekamp, Sie haben ja gar keinen Tee mehr. Nee, lassen Sie mal, Freund Erland. Der Tee ist noch zu dünn. Der muss noch ziehen. Zu dünn? Das ist ja dummes Zeug. Hand von Bord! Hast doch eben gehört? Der alte Plöer ist noch viel zu dünn. Und den Rum habt ihr auch vergessen. Das ist ja eine Sünde und Schande ist das ja. Dünnen Tee ohne Rum. Schämt ihr euch gar nicht, unseren Gast und Plöer vorzusetzen? Da muss man ja pleite machen, wenn ihr so wenig aufs Geschäft aufpasst. Ist nicht so, Herr Gerichtsvollzieher? Du bist ja wie toll. Was ist denn bloß los? Ja, Freund Barkan, ich glaube, meine Anwesenheit hat Ihren Vater ein bisschen nervös gemacht. Denn will ich mich mal dünn machen. Ich sehe wohl ein, dass hier heute nichts zu holen ist. Nichts für ungut, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Gucken Sie mal wieder rein, Herr Gerichtsvollzieher. Da legen Sie bestimmt keinen Wert drauf. Wir haben uns doch immer so gut vertragen. So, den sind wir los. Junge, das wäre beinahe schief gegangen, weißt du? Das war eine schöne Komödie. So etwas habe ich wirklich noch nicht erlebt. Sag bloß mal, was ist hier eigentlich los? Papa, du tust ja wie unklug. Was hast du mit dem Tee? Ja, mich hat er auch schon angeblafft wegen der ollen Teepotte. Tja. Und denn vor anderen Leuten? Na, sag mal. Schämst du dich eigentlich gar nicht, Papa? Ja, der Tee ist schon richtig, aber die Kanne durfte da nicht weg. Warum denn nicht? Darum nicht, ihr Durchköppe. Papa, das geht. Ja, sollte der Pannemann uns mit dem Geld durch die Lappen gehen. Ja. Komm, Mutti, nimm das mal schnell und bring das unserem Hauswirt hin, nicht? Sonst geht uns das noch verschütten. Aber da kann ich heute Abend nicht mehr mit los. Ach, gib mal her, Mama. Der Hauswirt ist wahrscheinlich noch bei Pigs in der 3. Etage. Ich bring das eben rauf, nicht? Da kann ich das auch selbst eben raufbringen, nicht? Das freut mich sogar, wenn ich das bezahlen kann. Oh, Papa, du machst Sachen. Ach, Herr Seekamp,
Wie ist mir das doch peinlich, dass Sie das gleich alles hier so mit angucken müssen. Was denken Sie wohl von uns? Ach, darüber machen Sie sich mal keine Gedanken. Ich fand das sehr lustig. Und Ihren Vater, den lassen Sie mal ruhig. Der passt in die Welt. Ja, ne? Aber peinlich ist mir das doch. Sie haben über dem ganzen Spektakel noch nicht mal richtig Ihren Tee trinken können. Ich will mal eben frischen kochen. Ich will Ihnen was sagen, Herr Seekamp. Ja? Wir essen doch gleich Abendbrot. Da wäre es doch das Richtigste, wenn Sie mit uns zusammen hier essen. Ja, gern, ist mir auch viel lieber. Allein schmeckt mir das gar nicht. Ja, wenn Sie denn noch so lange warten können. Gern, ich war gern so lang. Jetzt, wo ich Aussicht habe, mit Ihnen zusammen an einem Tisch zu sitzen. Oh, das sagen Sie mal nicht. Ja, meine Mutter hat mir noch allerhand mitgegeben auf die Reise. Das kann ich heute Abend mit aufessen. Nee, das geht nicht. Sie sollen doch Ihren eigenen Kram hier nicht verzehren. Ja, ich kann es doch aber auch nicht verderben lassen. Ich hole das eben rein. Dann können Sie das noch mit aufdecken, Frau Erna, ja? Ja, gern. Man darf doch nichts umkommen lassen, das sehe ich ja ein. Ja. Papa, Ja. wir kriegen heute Abend noch Besuch. Ist mir darum ganz recht, dass Herr Seekamp heute Abend noch seinen eigenen Kram hat. Wir haben doch nicht allzu viel im Haus. Besuch kriegen wir. Wer kommt denn? Alfred Stichmann. Was? Dein Bräutigam? Bräutigam, so weit sind wir noch nicht. Och, das ist doch dumme Schnackerei. Läufst doch schon ein ganzes Jahr mit ihm rum. Aber das ist doch toll, dass du das nur erst sagst. Da muss doch ordentlich was auf den Tisch, wenn der Bräutigam kommt. So viele Umstände brauchen wir da nicht umzumachen. Und wenn ich dir das auch eher gesagt hätte, Geld hätten wir ja doch nicht gehabt. So, das haben wir. Junge, war das ein Spaß für mich, als ich dem Kerl das Geld so hinblättern konnte. So, hier habe ich noch ein paar gekochte Eier, ein Ende Wurst und auch eine Schachtel Käse. Das muss erstmal weg, sonst verdirbt mir das noch. Nicht? Ja, das ist ja famos. Das passt ja großartig. Wissen Sie, wir kriegen heute Abend nämlich noch Besuch. Und die Frauen haben mal wieder für nichts gesorgt, nicht? Nicht mal ordentlich auf den Tisch zu setzen haben sie was. Ja, und kriegen kann man ja nichts mehr. Die Geschäfte haben ja schon zu. Ja, wenn das so ist, ich habe noch mehr in meinem Koffer. Das können Sie auch gerne mit aufdecken. Aber Sieger, das können wir ja gar nicht annehmen. Warum denn nicht? Ist doch nichts bei. Ich helfe Ihnen da gern mit auf. Nee, Papa, das ist mir doch furchtbar peinlich. Och, ist doch dumme Schnackerei, peinlich. Was euch nicht alles peinlich ist. Er ist ein Schipper. Und Seeleute helfen sich gern mal außer Verlegenheit. Die kennen den Kram. Ja, du mal los, was steht dir da noch rum? Du kriegst was auf den Tisch. Ich mein, ein bisschen haben wir doch auch, nicht? Los, hopp, hopp, hopp. So, Herr Bergmann. Hier. Eier, Wurst, Käse und Schinken und verschiedenerlei zu trinken. Junge, Herr Seekamp, gucken Sie mal, sieht das nicht lecker aus? Da läuft einem das Wasser im Mund zusammen, nicht? Fehlt auch nichts, nicht? Ja. Und guck, sogar Blumen haben wir. So richtig festlich. Ja, und 2 Buddel echten Jamaika. Oh, das ist nicht so wie bei armen Leuten. Ja, dann wäre ja wohl alles in Ordnung und der Gast kann kommen. Nicht? Hier, und unsere Erna kann zufrieden sein. Ihr Bräutigam wird würdig aufgenommen. Ach, wollen Ernas Bräutigam kommen? Ja, das habe ich ja nicht gewusst. Dann will ich mal nicht stören, nicht? Ja, das wäre ja noch schöner. Sie sind hier unser Gast, sind natürlich eingeladen. Herr Seekamp, das dürfen Sie uns nicht antun. Sie müssen zum Abendbrot bleiben. Ach nee, das ist mir doch lieber, wenn ich da nicht störe. Ich habe auch noch was zu besorgen in der Stadt. Nicht? So, nun ist alles klar. Das Teewasser kommt. Du, Erna, unser Gast will nur kneifen. Und weißt du warum? Er hat Angst vor deinem Bräutigam. Oh, Papa, nun red doch nicht immer vom Bräutigam. Das ist Alfred doch gar nicht. Herr Seekamp, Sie müssen hier bleiben. Ja, Frau Erna, ich möchte wirklich nicht stören. Ja, aber Sie stören doch nicht. Sie tun mir einen großen Gefallen, wenn Sie hier bleiben. So ist recht, mein Dern. Schnack ihm mal ein bisschen zu, nicht? Komm mal, Mutti. Unsere Erna will ihn wohl rumkriegen, nicht? Du, wollen uns mal ein bisschen landfreien machen, nicht? Na, der Stichmann, der kommt nicht. Komm mal schnell mit. Ja, Frau Erna, so einen großen Gefallen kann ich Ihnen damit doch gar nicht tun. Wenn doch Ihr Bräutigam kommt. Haben Sie so viel Angst vor meinem Bräutigam? Oh, Angst nun gerade nicht, aber das ist mir... Was ist es Ihnen? Ja, das ist mir unangenehm, dass Sie überhaupt einen Bräutigam haben. Mir ist das ganz angenehm. Ja, dann kann ich ja gehen. Ach, nehmen Sie doch so einen kleinen Spaß nicht gleich übel. Spaß? Bleiben Sie hier. Mir zuliebe. Na gut, ich bleib hier. Ihnen zum Gefallen.
das ist nett von Ihnen. Nun macht mir der Abend erst richtig Freude. Wirklich? Weil ich dabei bin? Mein Bräutigam. Herr Seekamp, er ist da! Du sollst mal sehen, was für einen schmucken Bräutigam unsere Erna hat. Willkommen, Herr Stechmann. Fein, dass Sie endlich mal bei uns reinkommen. Nicht? Wurde ja auch langsam Zeit, nicht? Ja. Bitte. Dankeschön. Oh, Herr Stechmann, Erna hat schon so viel von Ihnen erzählt, Dass unsere Mudding das von Neugier gar nicht mehr aushalten konnte. Doch nicht, Papa. Ja, da haben Sie wohl recht, Herr Barkan. So einen kleinen Anstandsbesuch war ich Ihnen ja wohl schuldig. Ja, und das hier ist unser Logiegast, Herr Seekamp, mit Familienanschluss. Aber Papa, Herr Stechmann. Angenehm. Ja, Kinder, kommt nur ran an den Tisch. Das Brautpaar hier aufs Sofa. Papa. Nee, Herr Stechmann, hier, Sofa. Danke. Ich sitze lieber hier. Bitte, wenn Sie Dinger mal wollen. Ja, Herr Seekamp, dann bleibt der Sofaplatz ja bloß für uns über. Dann kommen Sie mal an meine grüne Seite. Na, ich denke doch, da gehört jemand anders hin. Nicht? Oh, kommen Sie mal ruhig her. Ich weiß nicht. Ja, nur mal rauf auf den Drachenfels. Na ja, dann bleibt mir ja nichts anderes übrig. Fällt Ihnen das so schwer? Ja, das will ich nun gerade nicht sagen. Ja, jeder kriegt das, was er verdient, nicht? So, Kinder, nur lang zu. Genötigt wird nicht. Wer nicht satt wird, hat selbst Schuld. Ja. So ist recht, Mudding. Fangen wir schon an. Ja. Ach, da haben wir doch gar keinen Tee. Oh, warte mal, sitzen mal der. Ich bin ja viel näher bei der Küche, nicht? Wozu brauchen wir Tee, wenn wir Rum haben? Riechen Sie mal, Herr Stechmann. Echten Jamaika. Lecker, was? Sie wohnen ja wohl schon lange bei Barkans. Ach, so lange nun auch wieder nicht. Eine gute halbe Stunde. So. Dann haben Sie sich aber hier schon gut eingelebt. Ja, was ein Wunder, bei so netten Leuten. Ja, er hat hier ja auch Familienanschluss. Papa. Gratuliere ich auch noch zur Beförderung, Herr Stechmann. Beförderung? Ja, ja, hat Erna uns erzählt. Sie sind ja nun Prokurist geworden, nicht? Sich an feinen Posten. Ne? Tja, die Firma hat mir die Leitung ihrer hiesigen Filiale übertragen. Ich bin erst mal 8 Tage im Hauptgeschäft gewesen, zur Orientierung. Bin gestern Abend erst wiedergekommen. Gibt mir wohl einen Berg Arbeit für mich. Ich soll den ganzen Kram hier so in Schwung bringen. Der alte Leiter hat das hier so ein bisschen verkommen lassen. Was ist denn das für ein Geschäft, wenn ich fragen darf? Eine erstklassige Möbelfirma. Möbel. Papa, Möbelfirma. Da hättest du die Möbel auch bei Herrn Stechmann kaufen können, nicht? Hätte ich, ja. Konnte ich aber ja nicht wissen. Ja, Papa, wo hast du sie denn eigentlich gekauft? Das geht euch gar nichts an. Was hältst du denn da so mit in den Berg? Das können wir doch wissen. Da ist doch nichts bei. Ja, das wäre ja noch schöner, dass ihr mir wieder dazwischen quakt, nicht? Nee, dieses Geschäft habe ich allein gemacht und da stehe ich auch allein für ein. Aber Kinder, vergesst den Rum nicht. Herr Seekamp, so ein tüchtiger Kapitän, braucht doch ordentlich Rum, nicht? Herr Seekamp ist Kapitän? Ja, sogar mit einem eigenen Schiff. Ach, wenn Sie mal Frachten haben, dann denken Sie mal an ihn, nicht? Mein Vater sorgt gleich für Ihr Geschäft. Können Sie mehr verlangen? Nun, an Frachten fehlt das gerade nicht. Hauptsache ist erstmal, dass mein Schiff fertig wird. Ah, Sie lassen sich ein neues Schiff bauen. Ja, und was für eins? Ein Kümo von über 1000 Tonnen mit extra starken Dieselmotor. Du bist ja genau orientiert, Erna. Bin ich auch. Das Schiff wird ja bei unserer Firma gebaut. Ach so. Ja, unsere Erna kümmert sich auf der Werft um alles. Sie weiß mit allem Bescheid. Und die Buchführung versteht sie aus dem FF. Gerade die richtige Frau für den Kaufmann. Papa. Na, ist doch wahr. Wenn du dich ein bisschen mehr um meine Geschäfte gekümmert hättest, dann hätte ich nicht so oft Pleite gemacht. Du hättest dir ja doch nichts sagen lassen. Was, Pleite haben Sie gemacht? Ja, 5-mal schon. 5-mal? Ja, das ist ein Rekord, was? 5-mal Pleite in 2 Jahren. Das soll mir erst mal einer nachmachen. Ja, das ist wirklich ein Rekord, das kann man schon sagen. Ach was, mein Vater übertreibt. Bisschen anders war die Sache doch. Als sie ihn abgemustert hatten bei der Seefahrt, da hat er sich in allerhand Geschäften versucht an Land. Ja, er muss doch eine Existenz haben. Das ist ihm aber alles missglückt. Mühe genug hat er sich gegeben, Alfred, das kannst du mir glauben. Ja, an mir hat das nicht gelegen. Aber die Lieferanten, die haben mich kaputt gemacht. Die Lieferanten? Das ist doch wohl nicht möglich. Aber klar, wenn Sie das nicht glauben, kann ich Ihnen das gern mal erzählen.
Papa, nun hör doch vor dem alten Kram auf. Da wollen wir uns heute Abend doch nicht überärgern. Ja, ist mal lieber und schnack nicht so viel, ne? Wie ist Herr Stegmann, noch ein Tasse Tee? Oh ja, bitte. Nee. Ach so, ja. Als wenn ich mich darüber noch ärgere. Aber er soll das ruhig wissen, er ist ja auch Kaufmann. Kann er sich gleich ein bisschen nachrichten. Aber Papa, du willst Alfred doch wohl nicht belehren. Der hat schon lange ausgelernt. Erzählen Sie mal ruhig, Herr Barkan. Ich höre ganz gern zu. Ist doch alles dummes Zeug. Ja, Sie haben ja eben gehört, dass mir das so ein bisschen verklippt ist mit meinen Geschäften, nicht? Aber so wie damals bei dem Grünkramladen, so habe ich das noch nicht wieder erlebt. Wissen Sie, die Firma Meyer und Co., die hat mir ganz schön zugesetzt. Die können mich jetzt noch nicht mal in Ruhe lassen. Die richtigen Halsabschneider sind das. Meyer und Co., Gemüse- und Südfrüchte an Co.? Genau die. Aber das ist doch eine hochanständige Firma. Anständige Firma, Halsabschneider sind das. Herr Barkan, ich muss Sie doch bitten, sich ein bisschen vorsichtiger auszudrücken. Mit Meyer und Co. sind wir eng befreundet. Na, da haben sich aber feine Freunde ausgefunden. Diese Halunken, erpressen wollten die mich. Erpressen? Das kann doch wohl nicht angehen. Nicht angehen, dann hören Sie mal zu. Ach, Papa, du redest ja dummes Zeug. So ist das doch gar nicht gewesen. Dummes Zeug. Na, das fehlt gerade noch. Passen Sie mir auf, das war so. Es sollte einen Vergleich geben. Mit 30% waren die anderen Firmen alle zufrieden. Bloß die feine Firma Meyer und Co., die wollte 50% haben. 20% mehr als die anderen. Ja, wenn das keine Erpressung ist, dann weiß ich nicht. Ja, aber das ist doch keine Erpressung, wenn die Firma Meyer und Co. Ihnen 50% ihrer Forderungen nachlässt. Von Rechts wegen hätten Sie doch das Doppelte bezahlen müssen. Hätte ich, ja, aber konnte ich das denn? Meine Kunden bezahlten doch auch nicht. Und das Geld, was ich in all den Jahren gespart hatte, das ist doch auch dabei hops gegangen. Dann hätten Sie eben nicht so leichtsinnig kreditieren dürfen. Doch, das wird ja immer schöner. Jetzt wird meine Gutmütigkeit noch als Leichtsinn ausgelegt. Ich will Ihnen mal was sagen, Herr Stegmann. Aus meinem Geschäft ist kein Mensch ohne Ware rausgegangen, auch wenn er mal gerade kein Geld hatte. Ja, dann ist es auch kein Wunder, wenn Sie Pleite machen. Ich konnte das nicht übers Herz bringen. Wenn er so ein armer Teufel nichts zu beißen und zu brechen hatte, sollte ich den wieder laufen lassen? Sollte ich die Leute verhungern lassen? Nee, sowas gibt das bei Chris am Barkorn nicht. Ja, mit Gefühlen kann man keine Geschäfte machen. Beim Geschäft hört die Gemütlichkeit auf. Ja, das ist das ja gerade, warum ich so einen Piek auf die feine Firma Meyer und Co. habe. Die Kerls, die haben ja kein Gefühl nicht. Man nimmt mal rappen und anderen Leuten die Kehle dicht schnüren. Feine Kaufleute sind mir das. Papa, du weißt eben nicht, was ein richtiger Kaufmann ist. Was? Ich weiß nicht, was ein richtiger Kaufmann ist. Wenn Sie so sind, dann sind das alles Halunken. Und wenn dein Herr Stegmann auch so ist, dann kann er mir gestohlen bleiben. Das war allerdings deutlich. Aber was machst du bloß? Beleidigst du unseren Gast? Das geht mir dann doch zu weit. Herr Barkan, wenn Sie sagen, dass die Firma Meyer und Co. Halunken sind, dann sage ich Ihnen, dass Sie die Firma um ihr gutes Geld betrogen haben. Was? Ich ein Betrüger? Das hat noch keiner zu mir gesagt. Das brauche ich mir nicht bieten zu lassen. Papa! Alfred, Stegmann, Sie dürfen das nicht so ernst nehmen. Das ist doch gar nicht so gemeint. Wissen Sie, mein Mann ist Seemann und er hat so seine eigene Auffassung von Geschäften und so. Ich lasse meine Kaufmannsehre nicht beleidigen. Ja, aber Mit Leuten, die solche Auffassungen haben, kann ich mich nicht abgeben. Guten Abend. Alfred, hör doch! Herr Stegmann, bitte. Passen Sie mal auf. Was? Nun läuft er weg. Oh, Papa, wie konntest du nur solchen Streit anfangen? Was? Ich hätte Streit angefangen. Habe ich denn was falsch gemacht? Man kann sich doch noch mal mit Menschen unterhalten. Na, die Unterhaltung war aber ein bisschen hart, wie? Oder soll man meinen, du hast was stattlich auf dem Dutt? Da hat er gleich den ersten Abend der Bräutigam aus dem Haus. Was? Ich hätte ihn aus dem Haus gejagt? Das mache ich wieder gut. Ich hole ihn wieder. Nee, Papa! Du sollst deinen Bräutigam wieder haben, mein Herr. Oh. Sprechen Sie ruhig laut, ich bin wach. So, Mittagsschlaf zu Ende. Jo, ich bin im Traum dreimal um Kap Horn seilt. Das lang. Sie haben wohl einen tüchtigen Sturm gehabt, wie?
Wieso? Na, Ihr Schnarchen klang nach Winstergeell. Oh, habe ich Sie damit gestört? Nee, gar nicht, gar Haben nicht. Sie was für mich, Herr Seekamp? Ja, Sie haben doch heute Nachmittag frei. Haben Sie wohl Lust, mit mir zusammen an Bord zu gehen? Gibt allerhand zu gucken. Wird Sie interessieren? Ich gehe gerne mit. Ja? Mal sehen, ob meiner Mutter das passt. Ist gut. Lass mal, mein Herr. Ich sag Mutter Bescheid, ne? Ja, und wenn es Ihnen recht ist, können wir ja ein bisschen ausgehen. Ich habe Karten fürs Theater besorgt. Gern. Aber Sie dürfen nicht wieder so viel Geld ausgeben wie letzten Sonntag. Das mache ich gar nicht haben. Na, war doch aber schön. Ja, schön war das, aber mir ist das peinlich, wenn Sie so viel Geld für mich ausgeben. Ach, das habe ich gern getan. Mutter hat nichts dagegen. Ja. Ja, wenn wir dann noch ins Theater wollen, dann will ich mich mal ein bisschen fein machen. Dauert nicht lange. Fein, ich bin auch gleich so weit. Das höre ich da. Ich wollte schon wieder ausgehen heute Nachmittag. Ja, aber erst an Bord und dann ins Theater. Hast du doch nichts gegen. Meinetwegen. Ach, Mama, du, ich freue mich und so. Das könnte wohl was werden mit den beiden, nicht? Herr Barkan, können Sie mir wohl einen Gefallen tun? Gern, was gibt's denn? Können Sie mir wohl mein Geld aufheben? Ich will nicht den ganzen Tag damit in der Stadt rumlaufen und in meinem Zimmer habe ich nichts, wo ich was lassen kann. Ja. Ja? Ja, das ist ja ein 1000-Mark-Schein. So ein Ding habe ich noch nie in der Hand gehabt. Darum eben. Wäre doch ärgerlich, wenn mir der verloren ging, nicht? Junge, das wäre was. Einen ganzen 1000-Mark-Schein verlieren. Ich schließe ihn gleich ein, Das ist nicht? nett. Vielen Dank auch, Herr Barkan. 1000 Mark. Herrje, wer ist denn das so wieder? Ja, Mudding. Ja, ich bin ja schon. Ach, Sie sind das. Sagen Sie mal, Sie kommen doch nicht wieder wegen Taschenpfändung? Nee. Diesmal komme ich wieder ganz privat. Privat? Ja, das ist aber fein. Dann setzen Sie sich mal hin. Da, auf dem Sofa, nicht? Ja, aber ich wollte mich nicht so lange aufhalten. Ist auch gar nicht nötig. Setzen Sie sich mal erstmal hin. Verjagt dich nicht, Mudding. Er ist privat hier. Rein privat, nicht wahr? Ja, diesmal komme ich Ihnen nicht dienstlich. Na, also dann auch schönen guten Tag, Herr Gerichtsvollzieher. Tag, Frau Barkan. Ja, da nehmen Sie mal Platz, nicht? Okay? Na, was gibt's Neues? Sie haben doch sicher wieder was für uns. Ja, leider nichts Gutes. Ein ganz unangenehmer Kram ist das. Schon wieder was Schlimmes. Was? Kommen Sie mir privat nur auch schon mit unangenehmen Sachen? Das ist aber nicht nett von Ihnen. Dass ich ihm bloß immer was Schlechtes bringen muss, tut mir ganz besonders leid. Aber wenn ich das diesmal tue, dann nur darum, weil ich das gut mit Ihnen meine. Was ist denn los? Und schnacken Sie doch. Ja, also die Sache ist so. Die Firma Meyer und Co. Was? Schon wieder diese Hunde? Das dürfen Sie nicht sagen. Damit machen Sie die ganze Sache nur noch schlimmer. Also die Firma Meyer und Co. will Sie verklagen. Wegen Beleidigung, Geschäftsschädigung, Leumdung und was weiß ich noch alles. Die sind formal. Die will ich kriegen. Sie hätten sie in Gegenwart von anderen Leuten als Erpresser und Halsabschneider bezeichnet. Also wissen Sie, wenn das wahr ist, Herr Barkan, ist das eine ganz böse Sache für Sie. Das kann ich beweisen. Nee, sowas dürfen Sie nicht sagen. Damit reißen Sie sich nur noch weiter rein. Das ist ja wohl nicht möglich. Aber wo haben Sie das denn hier? Unser einer kommt ja viel rum und hört mehr als andere Leute. Ja. Wo ich das her habe, darf ich Ihnen nicht sagen. Ich gehe überhaupt schon über meine Amtsbefugnisse raus, wenn ich Ihnen das erzähle. Und wenn ich das tue, dann nur Ihnen zuliebe. Und weil ich Ihnen die Unannehmlichkeiten ersparen möchte. Dummes Zeug. Die können mir nichts. Den sage ich doch ganz was anderes. Tun Sie das nicht, Herr Barkan. Das Beste wäre, Sie gingen zur Firma Meyer und Co. und entschuldigen sich. Kann sein, dass sich die Sache dann wieder einrenken lässt. Ja, das fehlt gerade noch. Ich soll vor den Halunken auf die Knie fallen? Oh, die können mich mal. Aber wenn der Herr Gerichtsvollzieher das sagt, dann tu das doch. Sonst sperren Sie dich vielleicht noch ein. Ach, ist doch dummes Zeug. Ihr habt man zu viel Angst in der Büchse. Ich will denen schon zeigen, was eine Hake ist. Die Betrüger, die Halunken, die Erpresser. Oh. Seien Sie still, Herr Barkan, ich will nichts gehört haben. Nee, Papa, lass dir das doch mal sagen, du. Du bringst uns ja alle ins Unglück. Schlagen Sie noch ein bisschen zu, Herr Gerichtsvollzieher.
Er muss das tun, er muss es tun. Also, hat gar keinen Zweck. Ich lump mich nicht für Geuschen. So, und nun will ich da nichts mehr von hören. Ich habe Sie gewarnt, Herr Barkan. Das ist alles, was ich tun kann. Ist der Barkan hin? Ja, der ist aber, was ist Da der? können wir mit dem snacken. Sie macht durch, nicht? Da, Na, was wollt ihr beiden denn hier? wie soll der Möbel abholen? Möbel abholen. Was für Möbel denn? Der wie sie nülich herbröcht hat. Ihr seid wohl mal was. Auch das noch. Was hast du bloß wieder angestellt? Ja, wie habt Auftrag von Chef, Herr Barkan? Da ist nun mal nichts an zu ändern. Ja, das muss ein Versehen sein. Ich habe alles bezahlt. 250 Mark Anzahlung und die nächste Rate ist erst am 1. fällig. Nee, das ist kein Versehen. Steht hier ganz deutlich. Vierten Barkan in der Bäckerstruhe. Die Firma muss sie das auch also überschreiben hätten. Haben Sie denn keinen Brief gekriegt? Ja, 3-mal schon. Der Herr Weg allen Fürs wegen. Oh, ins Feuer gesteckt. Herr Barkan, das dürfen Sie auch nicht tun. Wissen Sie denn nicht mehr, was da drin stand? Der Kühnkram, was denn sonst? Hab ich gar nicht erst gelesen. Ich habe alles bezahlt, was zu bezahlen war. Und die Möbel bleiben hier. Wie sollen sie aber abholen? Ihr könnt sie aber nicht kriegen. Denn holt wir sie mit Gewalt. Pah, mit Gewalt kannst du eine alte Ziege ans Pferd hochhieven. Ich will euch bei Gewalt raus, aber ein bisschen Dalli. Sonst bringe ich euch an den Hals wegen Hausfriedensbruch. Ja, Kuddel, was muck wie nu? Tja, Hein, was muck wie nu? Ich fordere euch 3-mal auf. Hier sind meine Zeugen. Herr Barkan, machen Sie kein dummes Zeug. Zum ersten. Zum zweiten. Ja, Kuddel, dann müssen wir wohl erst wieder gehen. Tja, Und zum dritten. Eben mit dem Chef Junge. Haben Sie gesehen, wie die laufen können? Will ja Lumpen wohl kriegen, die mir was wollen. Und mit der Firma Meier und Co. mache ich das genauso. Da können Sie sich drauf verlassen. Das geht nicht gut, Herr Barkan. Das geht nicht gut. Nee, Papa, du bringst uns noch alle ins Unglück. Was war hier denn eben für ein Spektakel? Aber was ein Unglück. Die Möbelpacker waren hier und wollten die Möbel wieder abholen. Möbel abholen? Ja. Das kann ja wohl nicht angehen. Wenn Papa mal nicht wieder so ein Zeug gemacht hat. Die können uns nichts. Nun muss ich aber wissen, was anliegt. Du hast dich doch nicht übers Ohr hauen lassen. Bist doch wohl keinem Schwindler in die Hände gefallen. Wo hast du den Vertrag über die Möbel verwandt? Den brauche ich dir gar nicht erst zeigen. Ist alles in Ordnung. Och, wie Peer. Oder hast du was zu verbergen? Zu verbergen? Nee. Hier ist der Kaufvertrag. Kannst du gerne sehen. Ist alles in Ordnung. Bitte. Oh, Tim und Paul. Ausgerechnet Tim und Paul. Das stimmt was nicht. 250 Mark Anzahlung, 30 Mark monatliche Raten. Die nächste Rate hat also noch 14 Tage Zeit. Ist alles in Ordnung? Ja, das sage ich doch, dass alles in Ordnung ist. Die können mir nichts. Ja, aber die Briefe, die du von der Firma gekriegt hast, was war da denn drin? Was denn für Briefe? Die habe ich ja alle verbrannt. Verbrannt? Ja. Wie konntest du das denn tun? Ja, was kümmern mich die Briefe? Für mich gilt der Kontrakt. Das muss ich rauskriegen. Da steckt doch noch was hinter. Naja, und bei Meier und Co. hat er auch noch schön was angerichtet. Was denn noch? Ja, die lassen ihn einsperren wegen Verleumdung und Beleidigung. Verklagen wollen sie ihn. Sicher Gerichtsvollzieher? Ja, Freund Barkan, das ist so. Das ist ja stark. Das hätte ich ihm nicht zugetraut, solche Gemeinheit. Da müssen wir von ab von der Firma. Ich gehe in die Stadt. Sag mal Herrn Seekamp, dass ich nicht mit an Bord gehen kann. Was willst du denn? Ich weiß schon, was ich will. so, Frau Erner, jetzt kann's losgehen. Ich kann nicht mehr mitgehen, Herr Seekamp. Lassen Sie sich das von meiner Mutter erzählen. Vielleicht nachher noch. Tja, was ist denn los? Alle wollen sie was. Tim und Paul wollen die Möbel wieder abholen. Meier und Co. wollen ihn verklagen. Nix wie Aufregung. Und bloß Papa, den geht das alles nichts an. Nee, das tut das auch nicht. Die ganze Bagage kann mich mal ruhig hübsch finden. Ja, und was will jetzt Frau Erner? Ich weiß nicht, was die vorhat. Ja, vielleicht hole ich sie noch ein. Tschüss erstmal. Tschüss. Das bloß gut geht, wenn das bloß gut geht. Och, warum soll das nicht gut gehen? Nu, snack mal nicht, Mutti. Nu, mach mal den Kaffee klar, ne? Ich hab Durst. Ja, ja. Und der Herr Gerichtsvollzieher hat auch Durst, nicht wahr? Nee, ich muss nur weiter. Sitzen bleiben. Erst sollen Sie eine Tasse Kaffee mit uns trinken. Die Möbelpacker. Möbelpacker. Nee, das ist der Hauswert.
der denn nun schon wieder? Ja, der kommt auch alle naslang. Dann lassen wir mal rein. Tja, so geht das hier nur den ganzen Tag. Beinahe wie ein Taubenschlag, ne? Na? Alles in Ordnung? Na, was gibt's Neues? Ihre Miete haben Sie doch gekriegt. Ja, das ist in Ordnung. Ich meine nur, der Wasserhahn, der leckte hier. Nee, der ist pottdick. Und wenn da was dran ist, dann mache ich das selbst wieder klar. Deshalb brauchen Sie nicht extra herkommen. Sehen Sie denn, war es das? Die Gummischeiben für den Wasserhahn, die wollte ich Ihnen herbringen. Gummischeiben, habe ich ja gar nichts von gesagt. Ja, doch, hier sind sie. Gummischeiben. Ja, Herr Krull, wollen Sie nicht einen Tag mit Kaffee mit uns trinken? Ich wollte gerade welchen kochen. Gern. Ja? Tja, dann setzen Sie sich mal so lange hin, nicht? Dankeschön, Herr Barkan. Ah, Herr Gerichtsvollzieher, auch mal wieder hier. Nicht dienstlich, nur privat. Nur das weiß ich, dass Sie hier nur privat kommen. Was wollen Sie wohl auch dienstlich bei Herrn Barkan? Wenn alle Leute ihre Miete so pünktlich bezahlen würden, dann hätten wir gar keinen Gerichtsvollzieher nötig. Ach, erzählen Sie doch mal. Was hat denn neulich die feine Firma Meier und Co. gesagt, dass sie sich wegen der Taschenpfändung doch wieder die Nase wischen müssen? Haben sich wohl fix geärgert, was? Ach, Herr Barkan, wollen wir davon nicht lieber schweigen? Wenn die wollten bei Ihnen pfänden, dann sind Sie also doch schon mal dienstlich hier gewesen. Ist ja zum Lachen sowas. Ja, nun los, erzählen Sie mal. Die haben wohl schöne Augen gemacht, nicht? Deshalb sind Sie nur auch so böse und wollen drohen mit Gericht, nicht? Ja, Herr Barkan, dann muss ich Ihnen das ja doch wohl sagen. So ganz erfolglos ist die Pfändung damals nicht ausgelaufen. Ein bisschen Geld hat Meier und Co. doch gekriegt. Was, Mutter? Hat die ihm was gegeben oder hat Erna? Na, das wäre Ding. Nun nehmen Sie mir das mal nicht übel, Herr Barkan. Ich konnte das nicht übers Herz bringen, dass Sie keine Ruhe kriegten. Und darum habe ich stillschweigend ein bisschen was für Sie ausgelegt. Was? Sie haben? Ja, 50 Mark habe ich für Sie eingezahlt. Da waren Sie ja erstmal eine Zeit lang mit zufrieden. Nichts für ungut. Das ist eine Unverschämtheit, ist das von Ihnen? Ja, aber ich habe das doch nicht böse gemeint. Man soll das nicht für möglich halten. Der Gerichtsvollzieher bezahlt die Schulden von seinen faulen Kunden. Lachen Sie nicht, Herr Krull. Sie wissen nicht, wie schwer unser Beruf ist. Oh, so eine Gemeinheit. Du haben die Ös doch noch Geld gekriegt. Herr Gerichtsvollzieher, das können Sie gar nicht wieder gut machen. Ich habe das doch nicht getan, um Sie zu ärgern. So was ist ja wohl noch nicht da gewesen. Gerichtsvollzieher und Finanzbeamten sind die unglücklichsten Menschen von der Welt. Och nö. Ja, sehen Sie, wenn da ein anderer Mensch seine Arbeit macht und wenn er sie gut macht, dann macht er da den Menschen eine Freude mit. Wenn unser einer seine Arbeit macht und wenn er sie gut macht, dann ärgern sich die Leute bloß immer. Glauben Sie, dass das leicht für uns ist? Naja, wenn man die Sache von der Seite ansieht, mögen Sie wohl recht haben. Wenn Sie das aber öfter so machen, dann können Sie mit der Zeit aber einen Berg Geld dabei loswerden. Aber gar nicht, ich kenne meine Leute. Wenn da ein armer Schlucker ist und der ist ehrlich, dem dürfen Sie ruhig Geld geben. Das bringen Sie mit der Zeit immer wieder. Aber wenn da einer ist, der bloß auf Betrügen aus ist, dem dürfen Sie nichts geben. Und wenn er noch so reich ist. Ja, ich weiß nicht. Mir ist doch ein Mann mit Geld sicherer als so ein armer Schlucker. Wo nichts ist, da kann auch der Teufel nichts holen. Herr Barkan ist ein ehrlicher Mensch. Da geht mir kein Pfennig von verloren. Na, Herr Barkan, was meinen Sie? Kriegt er das Geld von Ihnen wieder? Sofort kriegt er das wieder, damit er so einen Arschkram nicht nochmal macht. Na. Ach so, da ist ja gar nichts drin. Oh, können Sie mir mal ganz schnell eben mal einen 1000-Mark-Schein wechseln? Ein richtiger 1000-Mark-Schein. Herr Barkan, ich muss ja sagen, ich habe jedes Vertrauen zu Ihnen verloren. 1000 Mark und hat 5-mal Pleite gemacht. 1000 Mark und bezahlt seine Schulden nicht. Herr Barkan, kein Pfennig hätte ich für Sie auslegen dürfen. Und ich habe Ihnen sozusagen 50 Mark geliehen. Das hätte ich nicht tun dürfen, Herr Barkan. Für Sie nicht. Solange Sie noch 1000-Mark-Scheine in der Tasche haben, schieße ich Ihnen gern mal 50 Mark vor. Hier, Herr Gerichtsvollzieher, sind 50 Mark. Mir ist Herr Barkan da immer gut genug für. Seien Sie nicht so leichtsinnig, Herr Krull. Ja, nun nehmen Sie doch das Geld, wenn Herr Kohl das so lange für mich auslegen will. Da haben Sie wohl nicht mit gerechnet, nicht?
Nee, damit habe ich nicht gerechnet. Das ist mir zu viel. Ich muss nur gehen. Oh, was ist schon wieder gehen? Ja, ich habe keine Zeit mehr. Nur mit Margot den Kaffee klauen. Das können Sie ja nicht antun. Das wäre direkt unhöflich, wenn Sie jetzt abhauen. Ja, wenn Sie meinen. Na, kommen Sie, setzen Sie sich wieder hin. Danke. Oh, also wenn die olle Bimmel geht, dann verjagt man sich jedes Mal. Na, Mutti, dann guck mal nach, wer da ist, nicht? Ja. Sagen Sie, kriegen Sie das Geld von den Leuten dann überhaupt zusammen? Mehr als die anderen. Im Guten kommt man viel weiter. Ich? Kommen Sie bitte rein, Herr Stefan Erna ist aber nicht da im Augenblick. Was? Nun geht die Welt unter. Erna, Ihr Bräutigam. Ja, das hätte ich nicht gedacht, dass Sie noch mal wieder kommen würden. Herr Barkan, es ist mir selbst unangenehm, aber kann ich Sie nicht eben allein sprechen? Was? So feierlich? Sie wollen doch wohl nicht um Ernas Hand anhalten. Nein, das ist es nicht. Na, wenn es das nicht ist, dann snacken Sie mal frei weg. Was gibt's denn? Ich komme geschäftlich. Wollen Sie nicht doch lieber mit mir rauskommen? Ja, dann wollen wir beide eben so lange raus. Sitzen bleiben. Meine Geschäfte kann jeder hören. Tja, dann schießen Sie mal los. Wenn Sie es ja nicht anders wollen. Ich komme wegen der Möbel. Wegen der Möbel? Sie haben unseren Packer die Tür gewiesen. Das hätten Sie nicht tun dürfen. Und was haben Sie damit zu tun? Ich bin Prokurist von Tim und Pol und Leiter von der Filiale, wo Sie die Möbel gekauft haben. Was? Sie sind? Ja. Mensch, das ist gut. Ja, aber dann ist doch alles in Ordnung. Was regen Sie sich denn auf? Sie kennen uns doch. Eben darum. Der junge Mann hätte Ihnen gar nicht die Möbel verkaufen dürfen. Bei Ihren schlechten Verhältnissen. Schlechte Verhältnisse ist gut. Mit einem 1000-Mark-Schein in der Tasche, was? Nicht verkaufen dürfen. Habe ich nicht 250 Mark angezahlt. Das wohl. Aber für die restlichen 800 Mark, da sind Sie nicht gut. Sie hätten das sagen müssen, wie das um Sie steht. Die Möbel werden bezahlt. Darum machen Sie sich mal keine Sorgen. Herr Barkan, nun machen Sie es mir doch nicht so schwer. Das erste Geschäft, was unter meiner Leitung gemacht worden ist, ist ein faules Geschäft. Das kann ich nicht verantworten. Die Firma wirft mich da raus, wenn Sie dahinter kommen. Nun nehmen Sie doch Vernunft an, Herr Barkan. Sie müssen die Möbel wieder rausrücken oder gleich bezahlen. In Raten zu 30 Mark. So steht das im Kontrakt. Und dann bleibt das bei. Tja, wenn Sie Sicherheiten haben, ist das gut. Ein Bürgen oder so. Das habe ich Ihnen ja auch geschrieben, aber Sie haben ja nicht mal auf unsere Briefe geantwortet. Das haben Sie sich selbst zuzuschreiben, wenn wir die Möbel wieder wegholen müssen. Bezahlen Sie doch die Möbel und der ganze Spektakel ist aus der Welt. Ja, Herr Barkan, das müssen Sie tun. Wenn Sie ein ehrlicher Mensch bleiben wollen, müssen Sie die Möbel gleich bezahlen. Ja, woher soll ich denn so schnell 800 Mark kriegen? Habe ich doch gar nicht. Kann keine 800 Mark bezahlen und hat einen 1000-Mark-Schein in der Tasche. Sie sind ja ganz raffiniert. Sowas ist mir auch noch nicht untergekommen. Ja, Herr Barkan, Sie müssen das Geld gleich bezahlen. Ja, wovon soll ich das denn bezahlen? Ich kann mir das doch nicht aus den Rippen schneiden. Sie haben noch den 1000-Mark-Schein. Oh, der gehört mir doch gar nicht. Ach, Herr Barkan, nun lügen Sie auch noch. Das glaubt Ihnen doch kein Mensch. Wenn Sie die Möbel nicht gleich bezahlen, machen Sie sich strafbar. Strafbar? Ja, strafbar. Tja, es wäre allerdings das Beste, wenn Sie es gleich bezahlen würden. Und so wie ich höre, können Sie das auch. Aber sicher kann er das. Und Sie müssen das tun. Ja. Na ja. Warum auch nicht? So, hier sind die 1000 Mark. Danke. Ich krieg 200 Mark wieder zurück. Ah, Moment. Gott sei Dank. Tja, 200. So, bitte. Und nur noch eine Quittung. So, Herr Barkan. Nun ist mir ein Stein vom Herzen gefallen. Habe ich Ihnen doch gesagt, dass die Möbel bezahlt werden. Ja, freut mich, dass wir nun doch nach einem Guten auseinanderkommen. Tut mir leid, dass ich ein bisschen hart zupacken musste, aber ich bin auch bloß ein Angestellter. Ja, ist schon gut, ist ja nun alles in Ordnung, nicht? Ja, dann auf Wiedersehen, Herr Barkan. Tschüss. Erna. Alfred, du? Du wagst das hier nochmal herzukommen? Schämst du dich nicht? Was du meinem Vater eingebrockt hast bei der Firma Meier & Co., das hätte ich nicht von dir gedacht. Erna, du tust mir Unrecht. Was willst du überhaupt hier? Ich musste hierher wegen der Möbel. Die Möbel sind bezahlt. Mit dir will ich nichts mehr zu tun haben. Geh, mein Alfred.
Auf Wiedersehen. Ja. Auf Wiedersehen. Die Gelegenheit ist günstig. Wo wollen Sie denn hin? Augenblick, ich komme gleich wieder. Frau Erna, endlich finde ich Sie wieder. Das war eine schöne Yacht. Was ist denn bloß los? Och, lassen Sie mal, Herr Seekamp, nun ist ja alles überstanden. Du, Erna, sag mal, woher weißt du eigentlich, dass die Möbel bezahlt sind? Weil ich sie bezahlt habe. Was? Du hast sie auch bezahlt. Wovon denn? Mein Chef hat mir das Geld geliehen. Das war mir dann doch noch lieber, als Schulden zu haben bei Tim und Pohl. Ja, aber dann haben wir die Möbel ja zweimal bezahlt. Sofort soll der Kerl mir den 1000-Markschein wiedergeben. Oh. Was denn für 1000-Markschein? Ja, Fräulein Barkan, Ihr Vater hat die Möbel eben auch bezahlt. Aber wie kam mein Vater denn zu 1000 Mark? Die habe ich ihm gegeben. Sie haben meinem Vater 1000 Mark gegeben. Das haben Sie getan? Sie kennen doch meinen Vater, wie leichtsinnig der mit Geld umgeht. Ja, dass Ihr Vater so weit ging, das konnte ich doch nicht ahnen. Müssen Sie das denn auf solche Art machen, wenn Sie mich meinen? Ach, was sind die Menschen schlecht? Ich hätte Sie gern haben können, Herr Seekamp. Und ich hab Sie gern. Gehen Sie, ziehen Sie aus, so bald wie möglich. Ist das Ihr Ernst? Ja. Fräulein Barkan. Ja, Fräulein Barkan, Sie tun Herrn Seekamp Unrecht. Er wollte Sie nicht kränken. aber er hat geglaubt, wenn er uns in der Mangel hätte, wäre es ihm ganz sicher. Ach, dass man sich so im Menschen täuschen kann. Das traue ich Herrn Seekamp nicht zu. So einer ist er nicht. Lassen Sie mal, ich weiß, Sie meinen das gut. Ja, Fräulein Barkan, das tue ich auch. Mit mir können Sie immer rechnen. Ich glaube, Sie sind der einzige treue Mensch, auf den noch Verlass ist. All die anderen taugen nichts. Das freut mich, dass Sie so eine gute Meinung von mir haben, Fräulein Barkan. Sie machen mich glücklich. Bei Ihnen wird man sicher nicht solche Enttäuschungen erleben. Kränken könnte ich Sie nie, Fräulein Erna. Ich hab Sie lieb. Soll das ein Heiratsantrag sein? Ja, merken Sie das denn nicht? Ja, das muss ich ja wohl merken. Das hätte ich in meinem Leben nicht gedacht. Ich ja auch nicht. Und darf ich hoffen? Das kann ich Ihnen nicht sagen. Sie sind so gut. Och, ich kann warten. Wenn ich mal ein kleines bisschen Hoffnung habe, bin ich schon zufrieden. Herr Gerichtsvollzieher, ich kann Ihnen nicht antworten. Nee. Ja, ich gehe. Und ich darf mal wieder vorsprechen. Ja, fein. Das ist der dritte. Das hätte ich mir nicht träumen lassen. Fräulein Erna. Kommen Sie etwa auch wegen Familienanschluss? Ja, das tue ich. Geben Sie mir Ihre Hand und Sie machen mich zum glücklichsten Menschen auf der Welt. Nun kommt mir der Traum mal lächerlich vor. Wo lachen Sie nicht, Fräulein Erna? Ich meine das ernst. Als Sie vorhin Ihrem Bräutigam die Tür wiesen, da dachte ich, dass ich wohl Aussichten hätte. Nein, Sie haben keine Aussichten. Ich bleib ledig. Die Männer taugen alle nicht. Oh, ich bin eine Ausnahme. Auch die Ausnahmen taugen nicht. Bis auf eine. Ja, meinen Sie mich? Nein, den Gerichtsvollzieher. Oh, Sie spaßen. Nein, ist mein voller Ernst. Und ich habe nichts zu hoffen? Leider nicht, Herr Kroll. Ja, Fräulein Erna, dann darf ich Ihnen vielleicht die Blumen hier lassen? Bitte danke. schön. Ja, da kann man nichts machen. Schade. Tschüss. Tschüss, Herr Kroll. So, das war ja wohl der letzte. Mama, ich habe sie alle rausgeschmissen. Ich gehe jetzt. Den Koffer lasse ich nachher abholen. Ist gut. Fräulein Erna, wollen Sie mich nicht nochmal in aller Ruhe anhören? Hm? Hat ja doch keinen Zweck mehr. Ich hab ihn wieder! Den 1000-Markschein! Hier, Herr Seekamp. Ja, ich habe es nicht mal gerade noch zu fassen gekriegt. Und da hat er mich mitgenommen und hat mich auch wieder hierher zurückgefahren. Ja, sonst wäre ich auch noch nicht wieder hier gewesen, ne? Ach, Papa, das hast du getan? Ja, war doch die einfachste Sache von der Welt. Ach so,
Hier, die anderen 800 Mark hat er mir auch wieder gegeben. Was? Die hat er dir auch wiedergegeben? Ja. Und das Geld hast du angenommen? Natürlich. Das bringst du gleich wieder hin. Aber nee, mein Bär, das war vielleicht eine komische Sache. Die Möbel waren nicht bloß zweimal bezahlt. Nee, sogar dreimal. Dreimal? Ja. Wer hat sie denn das dritte Mal bezahlt? Ich. Und bei Meier und Co. habe ich auch gleich alles in Ordnung gebracht. Die freuen sich, dass sie ihr Geld haben und denken nicht mehr an Klagen. Junge, das ist ein Spaß. Das muss ich Mudding erzählen. Na, die werden Augen machen. Mudding! Warum haben Sie das getan? Ja, weil ich Ihrem Vater helfen wollte. Ich glaube, ich habe Ihnen Unrecht getan. Das können Sie wieder gut machen. Ihr Vater, der muss wieder zur See. Er ist nun mal ein Querkopf, der an Land nicht klarkommen kann. Und Sie wollen ihn mit an Bord nehmen? Unter einer Bedingung. Wenn du mitgehst. Klaus. Erna. Ja, aber was ist das denn? Familienanschluss.